Herzlich willkommen in meinem Kaminzimmer. Heute möchte ich dir die Geschichte vom kleinen Hopper, dem Rentier, erzählen. Hopper war ein kleiner Rentierjunge. Seinen Namen hatte er bekommen, weil er immer wieder einfach voller Lebensfreude mit allen Vieren senkrecht in die Luft sprang, was für Rentiere nicht unbedingt üblich ist. Die anderen Rentiere fanden das teilweise schon recht merkwürdig, besonders die Alten. Sie verstanden nicht, warum er sich nicht einfach normal verhalten konnte. Wenn du dich nicht anständig benehmen kannst, pflegte sein Großvater zu sagen, wirst du nie den Schlitten des Weihnachtsmanns ziehen dürfen. Dann schüttelte er immer seinen Kopf mit dem mächtigen Geweih und drückte damit sein Unverständnis aus. Hopper verstand nicht, was der Großvater meinte. Was meinte er mit normal und anständig? Was machte er falsch? Warum war es nicht richtig, zu springen und sich einfach zu freuen, wenn ihm danach war? Was war falsch daran, er selbst zu sein? Hopper eben. Zum Glück gab es Sunny, seine fast gleichaltrige Freundin. Mit ihr konnte er über Wiesen toben und so sein, wie er war. Sie schaute ihn nie komisch an, wenn er seine Sprünge machte. Die Zeit verging und Hopper wuchs zu einem stattlichen Rentiermann heran. Er war stark, stärker als die anderen jungen erwachsenen Rentiere. Doch seine Macke, wie die anderen es nannten, hatte er immer noch. Noch immer sprang er senkrecht in die Luft, wenn ihn die Freude überkam. Er konnte einfach nichts dagegen tun. Es kam die Zeit, in der der Weihnachtsmann die Rentiere für seinen Schlitten aussuchte. Die jungen Rentierburschen buhlten um seine Gunst und präsentierten ihre Stärke und Ausdauer. Hopper hielt sich im Hintergrund. Er konnte sich nicht vorstellen, dass er auserwählt würde. Mit seiner Macke. Nachdem der Weihnachtsmann 6 Rentiere gewählt hatte, eines von ihnen war Sunny, schaute er weiter in die Runde. Es fehlte noch das Leittier, das ganz vorne im Schlitten laufen sollte. Sein Blick wanderte zu Hopper und er lächelte. »Hopper, komm bitte zu mir«, bat er diesen. Das Rentier war überrascht. Er ging zögerlich zu dem Weißbärtigen hin. Die anderen Rentiere warfen sich verständnislose Blicke zu. Was wollte der Weihnachtsmann von dem Freak? »Hopper, möchtest du bei meiner nächsten Fahrt vorne im Gespann laufen und meinen Schlitten mitziehen?« fragte der Weihnachtsmann den vollkommen erstaunten Rentiermann. »Ja, ja gerne, aber meine Macke«, stotterte dieser. »Das ist okay, mein Lieber.« Lächelnd strich ihm der Weihnachtsmann über das flauschige Fell. Lautes Raunen ging durch die Rentiergruppe, ihr Unverständnis zum Ausdruck bringend. Hopper war überglücklich, aber auch irgendwie sehr nachdenklich. Würde das gut gehen? Würde er die anderen mit seiner unkontrollierbaren Sprungkraft nicht in Gefahr bringen? Aber der Weihnachtsmann vertraute ihm. Dann sollte ich mir auch vertrauen, dachte Hopper. Die Zeit verging und der heilige Abend kam näher. Die Schlittenrentiere hatten fleißig trainiert und es stellte sich heraus, dass Hopper ein gutes Leittier war. Aber seine Sprünge stellten für das ganze Gespann immer wieder eine Herausforderung dar. Sie waren zwar seltener geworden, aber wenn er sprang,
riss er die anderen immer wieder in die Höhe und der Schlitten wurde durchgeschüttelt. Einige der anderen Rentiere befürchteten, dass sie dadurch Geschenke verlieren würden und hatten kein gutes Gefühl, wenn sie an den 24.12. dachten. Der Weihnachtsmann jedoch vertraute Hopper weiterhin. Der Heiligabend kam und die Elfen luden die Geschenke in den Schlitten. Die angeschirrten Rentiere waren aufgeregt und freuten sich, dass es endlich losging. Der Weihnachtsmann bestieg den Schlitten und rief: Glöckchen, Zanni, Möhrchen, Rudolf, Träumer, Wölkchen, Hopper, los geht's, lasst uns zu den Kindern reisen. Die Rentiere zogen an und mühelos erhob sich der Schlitten in die Luft. Die Welt zog unter ihnen vorbei. Ihr erstes Ziel war eine abgelegene Siedlung in einer Schneelandschaft. Der Schlitten glitt tiefer und tiefer. Als sie landen wollten, passierte es. Sie rutschten von einer schneebedeckten Eisfläche direkt in eine riesengroße Schneewehe. Der Schlitten und auch die Rentiere steckten fest und drohten bei jeder Bewegung abzurutschen und vom Schnee begraben zu werden. Der Einzige, der ein wenig festen Boden unter den Hufen hatte, war Hopper. Ruhig, bleibt ganz ruhig, versuchte der Weihnachtsmann alle zu beruhigen. Dann schaute er zum Leittier und rief: Hopper, zieh uns raus! Wie soll das gehen? Antwortete dieser verzweifelt. Mach deinen Sprung, motivierte ihn der Weihnachtsmann. Das geht so nicht. Das passiert immer spontan. Ich kann das ja nicht steuern, gab das Rentier hilflos zurück. Ich glaube an dich, Hopper. Du schaffst das. Denke an etwas, was dir große Freude gemacht hat. Dann klappt das schon. Hopper versuchte sich zu beruhigen. Er dachte nach und plötzlich fiel ihm eine Situation ein, in der er sehr glücklich gewesen war. Zanni hatte ihn gelobt, weil er einen super hohen, tollen Sprung gemacht hatte. Hopper lächelte und sprang wie noch nie zuvor. Mit seinen starken Muskeln riss er das Gespann in die Höhe, das, als es frei war, den Schlitten aus der Schneewehe zog. Sie landeten ein Stück weiter auf festem Boden und verschnauften erst einmal. Der Weihnachtsmann ging zu Hopper und streichelte ihm sanft über die Nüstern. »Danke«, sagte er, »das hast du gut gemacht. Ich wusste, dass es gut ist, dich dabei zu haben. Deine Gabe hat uns gerettet.« »Meine Gabe?« fragte das Rentier erstaunt. »Ja, deine Gabe. Jeder von uns hat eine, doch leider wird sie oft nicht als solche erkannt, wird beschimpft oder belächelt und wir vergessen sie. Jeder sollte jedoch seine Gabe leben, egal was andere sagen, denn sie ist ein Geschenk für uns und andere.« Ich danke dir fürs Zuhören und hoffe, du hattest ein wenig Freude mit der Geschichte und wünsche dir eine gute Zeit. Wiedersehen.